Die Sonne verschwindet und dabei verkündet die dunkelste Röte, den Diener der Flöte. Bei Nacht wird er kommen und Schreie vernommen, in finsteren Räumen, aus furchtbaren Träumen. Und rasch wird er handeln, wird unter uns wandeln, wird zu allen Zeiten den Schrecken verbreiten. Er wird uns erzählen, mit Wahrheit uns quälen, monströse Geschichten von Göttern berichten. Und hörst du ihn sprechen, dann wirst du zerbrechen, durch lautlose Krallen, dem Wahnsinn verfallen. Auf schleichender Reise beginnt er nun leise, in irdischen Weiten sein Wort zu verbreiten. Die Welt wird ihn hören, Verstände zerstören, im Chaos versinken, im Wahnsinn ertrinken. Bald wirst du erkennen, es bringt nichts zu rennen. Schon vor dem Vergessen hat er dich besessen. Und er besaß jeden, vor Ur und vor Eden beherrscht die Verstände von Anfang bis Ende. Denn er ist erkoren, als Chaos, geboren und die Hand an der Kehle. Er ist die Seele. Untertitelung des ZDF für funk, 2017